Im Gerichtssaal. Euer Gnaden, Ja, darf der Angeklagte hereingebracht werden? ja, und stellen Sie bitte den Ventilator ab. Mit Verlaub, bei dieser Wunde ist... Stellen Sie ihn ab. Euer Gnaden, der Angeklagte. Hierher. Sie haben stehen zu bleiben während dem Verhör, verstanden? Setzen Sie sich. Setzen Sie sich, es ist erlaubt. Und Sie können gehen, Sweeney. Wie Sie befehlen. Danke, Euer Gnaden. New York City, den August 1900 und... Sie heißen, Sie sind geboren, wann, wo, Hautfarbe, Statur, Größe, religiöses Bekenntnis, durchschnittlicher Alkoholkonsum, Geisteskrankheiten? Ich wüsste nicht. Verdächtig des Mordes an... An? Mörderisch, diese Hitze. So heiß war es noch in keinem Sommer, erinnern Sie sich? Nur vor 6 Jahren, als Joe Bamfield und Ellen Hay. Richtig. Als beide getötet wurden durch eine Bombe. Damals war es ähnlich heiß. Ich erinnere mich. Natürlich sind wir nicht hier, um uns über hohe Temperaturen zu unterhalten. Ich will es hoffen. Aber es wäre töricht, wenn ich Sie die Fragen beantworten ließe, auf die ich die Antworten schon weiß. Sie? Es ist doch zum Beispiel richtig, dass Sie 3 Zimmer in einem alten Haus an der Ecke der 63. Straße und der Fifth Avenue in der Nähe des Zoos bewohnten. Verhaftet wurden Sie von den Polizeileuten Bondi und Krämer in der Hotelhalle des Atlantic Hotels, als Sie, kurz nachdem es geschehen war, dem Ausgang eilig zustrebten. Zustrebten. Es ist doch richtig, dass Sie eilig... Gewiss ist es richtig. Aber verzeihen Sie, dass ich auf die erste Frage zurückkomme. Sollten Sie auch wissen, wer ich bin? Der gute Gott von Manhattan. Manche sagen auch, der gute Gott der Eichhörnchen. Der gute Gott. Nicht schlecht. In Ihrer Wohnung wurden 3 Säcke mit Eichhörnchenfutter gefunden. Und beschlagnahmt? Schade. Ich war ein Geschäft für Manhattan. Oder haben Sie je jemand gesehen, der die vielen Automaten für Nüsse in den Untergrundbahnhöfen benutzt hätte? Sie haben diese Nüsse also für die Tiere gekauft? Sie sind Tierliebhaber? Es soll Länder geben, in denen diese Nagetiere scheu und unschuldig sind, aber sie sehen gemein und verdorben aus bei uns. Und es heißt, sie seien mit dem Bösen im Bund. Oder sind Sie Tierhändler, Züchter? Ich mache Sie darauf aufmerksam, dass ich jetzt mit dem Verhör beginne. Ich weiß nicht, ob ich irgendjemandes Neugier stillen kann. Was erwarten Sie von mir? Rechtfertigung? Im besten Fall könnte ich Sie aufklären. Aber wenn Sie einem alten Mann erlaubten, Ihnen einen Rat zu geben... Es scheint, dass ich mich gut gehalten habe. Ich bin selber nicht mehr der Jüngste. Fangen Sie mit dem Anfang an oder mit dem Ende. Bringen Sie ein System in die Befragung. Oh, ich sehe, Sie haben mein Amt ausgeräumt und alle Karteikarten und Korrespondenzen vor sich. Bequemer können Sie es nicht haben. Meine Arbeit war langwieriger, minutiös, detektivisch. Und ich hätte sie nicht ohne die Eichhörnchen machen können. Sie waren mein Nachrichtendienst, Briefträger, Melder, Kundschafter, Agenten. Mehrere 100 waren mir untertan und 2 von ihnen, Billy und Frankie, hatte ich als Hauptleute. Auf sie war wirklich Verlass. Ich legte nie eine Bombe, ehe die beiden nicht den Ort gefunden und die Zeit errechnet hatten, an dem es todsicher
in der es todsicher... Todsicher was? Die treffen musste, die gemeint waren. Wer war gemeint? Oh, Sie wissen es nicht? Wie sehen Sie die Sache? Ich sehe sie nicht mehr. Ich sah eine Kette von Attentaten gegen Menschen, die niemand bekümmert hatten, ausgeführt von einem unauffindbaren Wahnsinnigen. Ich dachte, Sie nehmen die Gutachten Ihrer Psychiater ernst. Ich war nur dieser Meinung, ehe Sie mir als Urheber dieser Vorkommnisse bekannt waren. Urheber. Sehr gut. Der Urheber. Die Erhebungen sind jetzt abgeschlossen. Mit Ausnahme des letzten Falles allerdings. Der letzte Fall, wie Sie ihn in Ihrem zweifelhaften Jargon zu nennen belieben, ist auch für mich nicht abgeschlossen. Ich wüsste gerne, da ich keine Gelegenheit hatte, meine Aufgabe wirklich zu Ende zu führen, was aus dem jungen Mann wurde, der entkommen ist. Entkommen? Er dürfte nicht einmal verletzt worden sein. Verletzt nicht, aber... Ist er nicht abgereist? Gewiss. Er nahm sogar noch am selben Abend das Schiff nach Cherbourg. Ah, sehen Sie. Und dieser Mensch hatte geschworen, er werde das Schiff nicht nehmen, sondern leben und sterben mit ihr. Sich Ungewissheit und Not überantworten, seine Herkunft und seine Sprache vergessen und mit ihr reden in einer neuen bis ans Ende seiner Tage. Und er nahm das Schiff und er hat sich nicht einmal die Zeit genommen, sie zu begraben. Und geht dort an Land und vergisst, dass er beim Anblick ihres zerrissenen Körpers weniger Boden unter sich fühlte, als beim Anblick des Atlantik. Ja, er hat dieses Mädchen nicht begraben. Nicht einmal begraben. Er verdient wirklich zu leben. Aber ich werde Ihnen jetzt sagen, wie es kam. Wie heißt es? Die ganze Wahrheit und nichts als die Wahrheit. Ich bin auch Kronzeuge und werde bald den Angeklagten hinter mir zurücklassen. Ich bin bereit. Es ist kaum 2 Wochen her, dass ich Nachricht erhielt von dem Vorfall auf dem Grenz-Central-Bahnhof. Durch ein sehr untergeordnetes Tier, dessen Diensten ich noch nie Bedeutung beigemessen hatte und das erst seine Probezeit machte. Was war geschehen auf dem Bahnhof? Nichts Besonderes. Gegen 5 Uhr Nachmittag, kurz nachdem der Schnellzug aus Boston in der Unterwelt von Grenz Central eingelaufen war und die Reisenden sich in den Hallen und vor den Ausgängen verliefen, als sie den rotglühenden und grünenden Pfeilen nachgingen, als die Orgelmusik aus den Wänden quoll, als alle Uhrzeiger liefen und das Licht ohne Unterlass in den Röhren tanzte gegen die immerwährende Finsternis, waren 2 neue angekommen. Das ist nichts Besonderes, könnte man meinen. Und man soll's ruhig meinen. Und doch sind es der Ort, die Stellung eines Uhrzeigers, eine unglaubliche Musik, ein zitternder Zug auf einem Schienenstrang und ein Knäuel von Menschenstimmen, die möglich machen, dass es wieder beginnt. Was beginnt? Sie ging hinter ihm, in Weiß und Rosa. Es waren so viele Stimmen da, und ihre war nichtig. Es gab so viele Möglichkeiten, und diese war die unmöglichste. Aber sie versuchte es. Gehen bei grünem Licht, weitergehen. Denk daran, solange es Zeit ist. Du kannst es nicht mit dir nehmen. Weitergehen, schneller schlafen, schneller träumen mit uns. Wolkenbrüche, Niederschläge schneller. Erdbeben leichter, sicherer. Bei grünem Licht, denk daran. Vorsicht vor der roten und grauen, der schwarzen und gelben Gefahr. Was sollen sich unsere Mörder denken? Du kannst es nicht. Halt! Bei rotem Licht stehen bleiben. Auf dem Grand Central Bahnhof.
Sie suchen den Ausgang? Bitte? Ich dachte, weil ich Sie schon in Boston gesehen habe, dass Sie hier fremd sind. Bemühen Sie sich nicht. Ich werde mich zurechtfinden. Wie hat Ihnen Boston gefallen? Nun, Und New York? Mögen Sie New York? danke. Ich kenne es noch nicht. Ich saß im selben Waggon die ganze Fahrt lang. 2 Reihen hinter Ihnen. Sie waren bei unserem letzten Tanzfest in der Universität. Ja, zufällig. Ich heiße Jennifer. Sie sahen einmal zu mir herüber und ich dachte, Sie würden mit mir tanzen. Ich kann nicht tanzen. Das habe ich Ihnen angesehen. Mir gefallen Europäer. Und was führt Sie nach New York? Der Wunsch abzureisen. Mir bleiben nur noch ein paar Stunden oder ein paar Tage bis zum nächsten Schiff. Das ist schrecklich. Müssen Sie zurück? Ich muss nicht, aber ich will. Sagte ich es nicht schon? Nein. Ja. Auf Wiedersehen, ja. Es war mir ein Vergnügen. Dann werde ich in dieses fliederfarbene Taxi steigen. Und Sie können das weiß-blau dahinter nehmen. Die beiden werden sich noch oft begegnen. Auf dem Broadway oder weiter oben in der Bronx. Aber Sie werden nicht mehr darin sein. Und ich auch nicht. Hören Sie, Jennifer. Flieder steht Ihnen nicht. Wie alt sind Sie? 23. Und was tun Sie? Ich studiere politische Wissenschaften. Aber erst seit kurzem. Und ich möchte mir auch die Welt ansehen. Ich kenne Hotels in Boston und Philadelphia und vielleicht bald in Paris. Aber ich kenne keines in New York. Das ist verrückt, nicht wahr? Ich bitte Sie. Ich könnte Ihnen also nicht einmal nützlich sein. Dann können Sie auch mit mir kommen, weil es zu verrückt ist, dass Sie sich hier nicht auskennen. Ich kenne zwar auch kein Hotel, aber es kränkt mich nicht. Übrigens habe ich Hunger und muss zuerst etwas essen, ehe ich weiterdenke. Jennifer! Jennifer, so warten Sie doch! Was tun Sie? Nüsse. Ich hole Nüsse aus dem Automaten, weil sie hungrig sind. Und so macht man das. Die Musik dazu ist umsonst. Für ein Geldstück bekommt man Nüsse und Musik fürs ganze Leben. Mein Gott, das sieht aus wie Eichhörnchenfutter. Und sie sind ganz frisch. Das möchte ich beschwören. Und ich möchte beschwören, dass die Eichhörnchen ihr ganzes Geld hierher tragen, damit immer gutes Futter nachgefüllt wird. Wissen Sie, Jennifer, was ich gesehen habe? Ein Eichhörnchen. Und es hat mir einen Brief zugesteckt. Ach. Darin steht: Sag es niemand. Und weiter? Du wirst diesen Abend mit Jennifer auf der himmlischen Erde verbringen. Warum himmlische Erde? Weil das ihr Name hier ist. Mannahatta. So haben es mir die Indianer erklärt. Aber sie waren kostümiert und so echt wie die Büffel, die man auf den Rennbahnen das Laufen lehrte. Von wem kommt der Brief? Ich kann die Unterschrift nicht lesen. Nüsse sind sehr gut. Aber wir müssen trotzdem etwas Vernünftiges essen. Was ist vernünftig? Italienisches und Chinesisches. Spanisches und Russisches. Die Artischocken schwimmen im Öl. Es gibt bleichen Tee zu Schwalbennestern und Lauch zu den zarten Schlangen und die Früchte aller Meere vor den Früchten aller Länder. Ich hätte Lust auf Eisluft, weil es so warm ist. Und einen Raum mit etwas Dämmerung. Auf Schneehühner und ein Getränk, das aus Grönland kommt. Mit Eisschollen darin. Und ich möchte Sie ein paar Stunden lang ansehen. Kühle Schultern, kühles Gesicht, kühle runde Augen. Glauben Sie, dass das möglich ist? Ich glaube es fest. In einer Nachtbar, dann auf der Straße, später in einem Stundenhotel.
nicht wahr, dass du nicht tanzen kannst. Komm, wir gehen. Meine armen Hände. Meine armen Schulter. Bitte tu das nicht. Tu mir nichts. Es ist 2 Uhr früh. Wo sind wir denn? Warum singen denn die Kellner nicht mehr? Trink nicht mehr. Das war früher. Hier singen die Kellner nicht. Warum nicht? Einen Augenblick. Schenken Sie mir einen Augenblick. Ihre Hand, Fräulein. Ich will Ihnen die Zukunft aus der Hand lesen. Komm. Ja, die Zukunft. Warte, sie will mir die Zukunft sagen. Zeig ihr auch deine Hand. Sie ist eine echte Zigeunerin. Braun, rot und so traurig. Sind Sie echt, liebe Frau? Nun. Ich kann nichts lesen in deiner Hand. Hast du dir wehgetan? Er war es. Er hat seine Nägel hineingeschlagen. Es tut noch sehr weh. Jennifer. Nichts? Gar nichts? Ich könnte mich irren. Nicht möglich. Und seine Hand? Sie werden lange leben, junger Herr. Und Sie werden nie vergessen. Ich wagte es kaum zu hoffen. Aber Sie haben ja seine Hand nicht angesehen. Beruhige dich. Zigeunerin genügt schon ein Blick in den Satz des Glases, aus dem man getrunken hat. In meinem schwimmt noch eine Zitronenschale. Das ist bezeichnend. Ja. Und gute Nacht. Sie hat das Geld nicht genommen. Weißt du, ich wüsste gern, wo ich überall war mit dir. Für das Tagebuch? Für das Notizbuch? Ich glaube, es ist nichts für das Tagebuch. Die frische Luft wird dir gut tun. Gib Acht. Es geht über 3 Stufen. 2 Uhr früh. Und wer sitzt hier noch auf den Stufen? Armer Mann. Gehen Sie nicht schlafen? Dank der Nachfrage. Denn was ein armer Mann wie Mac vermag, Sie sind Schauspieler. eingegangen in die schmerzensreiche Stadt und in die immerwährende Qual. Verloren unter Verlorenen. Um eine kleine Gabe bitte ich für mich und meinesgleichen. Ein Säckchen mit Nüssen habe ich. $2. Und einen Schal. Nehmen Sie's. In keinem Namen. Und vergelt's niemand. Wir sind zu viele hier, Fräulein, in der Bettlerstadt. Haben keine Farbe. Neiden den Weißen und Schwarzen die Haut. Endstation Bowery. Aber Sie gehören in die Hochbahn mit Ihrem Kavalier, ehe sie abgerissen wird. Hier stinkt alles zu sehr zum Himmel. Die Station ist links um die Ecke. Wünsche wohl zu ruhen. Danke. Mein Kavalier. Ich bin zu müde, um heimzufahren. Gehen wir. Spätestens um 10 muss ich morgen. Oh, verzeih. Wir gehen jetzt ins erste Hotel, das wir finden. Ist es dir recht? Sag mir noch einmal etwas über meine Augen. Ich glaube, es hat keinen Sinn, noch lange zu suchen. So spät. Oder über meinen Mund. Wie war das? Du hast mit dem Strohhalm meine Lippen berührt und mit deinem Knie mein Knie. Und dann sagtest du... Pas d'histoire. Nein. Dann sag ich dir jetzt, dass ich es schätzen würde, wenn du keine Geschichten machtest. Lass uns noch weitergehen. Lange gehen. Es ist bald morgen, mein Kind. Was tust du denn sonst um diese Zeit? Schlafen. Aber am Wochenende, wenn es ein Tanzfest gibt, bleibe ich auch so lange auf. Und Arthur küsst mich zur guten Nacht oder Mark oder Truman. Hast du Truman nicht gesehen? Er war damals mit mir und ist sehr, sehr nett. Du musst mich jetzt auch zur guten Nacht küssen. Es ist etwas für Truman oder Mark. Du musst natürlich nicht. Sag es niemand. Was willst du denn hier? In diesem fürchterlichen Haus? Sei vernünftig. Wünschen? Haben Sie noch ein Zimmer frei? Nur noch hier unten.
Nummer 1. Bezahlt wird im Voraus. Der Schlüssel. Bis Mittag räumen. Man geht nicht mit einem Fremden in ein Hotel, nicht wahr? Mir sind diese Redensarten bekannt. Diese furchtbare Luft. Nicht mal einen Ventilator gibt es. Ist das so schlimm? Nein, aber ich kann doch jetzt nicht. Kann nicht. Ich weiß hier nichts von dir. Oh, bitte, erzähl mir etwas von dir. Lass uns reden und überlegen. Zieh dich aus. Meine armen Hände. Meine armen Hände. Sieh sie dir bloß an. Hast du mich nicht aufgefordert zu allem? Es ist mir noch nie in den Sinn gekommen, jemandem so weh zu tun. Wenn wenigstens das Zimmer nicht so schmutzig und finster wäre. Etwas für Fliegen, für Schaben als Aufenthalt. Und ich selbst bin schmutzig von feuchter Zuckerluft. Schmeckst du den Sirup in der Luft? Du bist sehr süß, Jennifer. Denk nicht daran, mach die Augen zu. Ach nein. Sagte ich süß? Ja. Ich wollte etwas ganz anderes sagen. Man denkt nämlich nichts mehr dabei, weißt du? In Wahrheit denke ich, dass ich morgen früh aufs Schiffsbüro muss. Was hat die Zigeunerin bloß gesagt? Etwas anderes als der Graphologe, der vorher in unseren Tisch kam. Deine zu kräftigen Unterlängen lassen auf Sinnlichkeit schließen. Meine zu engen Großbuchstaben darauf, dass ich etwas verberge. Und die fliegenden T-Striche auf kühne Fantasie. Bei gutem Willen und passenden Tierkreiszeichen ist harmonische Partnerschaft nicht ausgeschlossen. Aber, süße Jennifer, was für eine kurze Nacht werden wir beenden. Ohne zu wissen, welch lange Tage der andere beendet hat. Soll ich das Licht abdrehen? Dreh's ab. Und glaub mir, ich möchte dich ja gerne mit Schnee überschütten, damit du noch kühler wirst, als du warst, noch mehr bedauerst. Auch ich werde es vielleicht bedauern oder vergessen im besten Fall. Man weiß so wenig vorher. Auch nachher. Eine Nacht ist zu viel und zu wenig. Ich könnte das Radio einschalten. Es muss noch ein Nachtprogramm geben. Immer wenn ich nach Hause komme, höre ich noch Musik vorm Einschlafen. Das ist sehr schön. Musik? Meine liebe Jennifer, du wirst jetzt keine hören. Denn ich werde es nicht dulden. Nein. Du bist furchtbar. Warum? Warum tust du das? Warum? Warum küsst du mich aber? Warum? Jennifer, wachen Sie auf, ich bitte Sie. Wie spät ist es? 12 Uhr, ich müsste schon längst. Längst. Natürlich. Es sieht nur noch wie Nacht aus hier. Ein Fenster unter Tag, ein Lichthof ohne Licht. Übrigens hatten Sie recht mit dem Schmutz. Gehen Sie doch. Ich habe nicht verlangt, dass Sie auf mich warten. Sie werden Ihre Schiffskarte nicht mehr bekommen. Und das Schiff verlieren. Sprechen Sie nicht so, Jennifer. Sie waren reizend und ich habe Ihnen zu danken. Das ist schauerlich, nicht wahr? Was? Im Dunkeln so tief unten zu erwachen.
Mit diesem Geschmack im Mund. Wir werden frühstücken gehen und dann werden Sie sich besser fühlen. Nichts werde ich. Und nichts mehr fühlen. Wenn du dich anziehen wolltest, Liebling, wir können dann in Ruhe darüber sprechen. Wenn wir nur erst fort wären von hier. Geben Sie mir die Kleider. Sie dürfen sie anrühren. Sie müssen sich auch nicht abwenden. An welche neue Höflichkeit und Distanz wollen Sie mich gewöhnen? Es tut mir leid. Obwohl ich so reizend gewesen bin? Verzeih bitte. Ich hätte es wissen müssen. Räumen Sie das Zimmer oder bleiben Sie? Wir sind im Gehen. Aber Dalli, dann sollen wir aufräumen. Unerhört. Mittag vorbei, das sollte man doch. Weitergehen, bei grünem Licht weitergehen. Vertrauen Sie uns, gestehen Sie uns. Warum nicht Genuss ohne Reue? Sagt es allen, sagt es der Welt. Vormerk auf Sonnen, ein Konto am Mond. Traumstoff, Dichter, Lichter, brennbarer. Ihr letztes Hemd, der Weg aller Dinge. Warum geben Sie anderen die Schuld? Pulvert auf, spornt an, berauscht. In die Breite gehen, in die Ferne sehen. Denk daran bei rotem Licht. Stehen bleiben, du kannst es nicht. Ein Brief vom Eichhörnchen? Kein Brief vom Eichhörnchen. Im Gerichtssaal. So fing es an. Es sieht nach Ende aus. Sie verstehen nicht. Jetzt erst war Gefahr im Verzug und ich witterte, dass es wieder einmal angefangen hatte. Von diesem Augenblick an erst machte ich mich an die Verfolgung. Was war da zu verfolgen? Ich kann nichts Ungewöhnliches drin sehen, dass ein junger Mann auf Reisen ein kleines Abenteuer sucht und findet. Reisebekanntschaften, das Übliche. Nicht sehr gewissenhaft, etwas leichtfertig, aber ein Fall, wie viele Fälle. Kein Fall. Der Tag war da. Die Nachtfiguren versanken. Sie sind ein Moralist? Empören sich darüber? Oh nein. Ich habe nichts gegen die Leichtfertigen, die Gelangweilten oder Einsamen, denen Pannen unterlaufen. Das will ja nicht allein sein und sich die Zeit vertreiben. Aber merken Sie nicht, dass es anfing? Und hören Sie, wie es anfing. Er sagte, ein Brief vom Eichhörnchen? Denn es war da eine kleine Unsicherheit in ihm. Er hätte nicht so fragen sollen. Sie antwortete, kein Brief vom Eichhörnchen. Und er, denn sie hätte niemals so antworten dürfen, fragte weiter. Weiter im Hotel. Hunger? Ist das so wichtig jetzt? Ja. Hunger. Auf frischen Kaffee und weißen Toast und Orangensaft? Riesigen Hunger. Auf alles. Weiter im Gerichtssaal. Bei diesen Worten sah sie ihn wieder an. Und der Tag war da. Sie gingen also frühstücken. Von der Cafeteria aus telefonierte er mit der Schifffahrtsgesellschaft, die ihm mitteilte, dass er am nächsten oder übernächsten Tag nochmals anfragen solle, da man ihm noch keinen Platz auf der Ile-de-France garantieren könnte. Der Tag war da. In allen Senkrechten und Geraden der Stadt war Leben, und der wütende Hymnus begann wieder auf die Arbeit, den Lohn und größeren Gewinn. Die Schornsteine rührten und standen da wie Kolonnen eines wiedererstandenen Ninive und Babylon, und die stumpfen und spitzen Schädel der Gigantenhäuser rührten an den grauen Tropenhimmel, der von Feuchtigkeit troff und wie ein unförmiger, ekliger Schwamm die Dächer nässte. Die Rhapsoden in den großen Druckereien griffen in die Setzmaschinen, kündeten die Geschehnisse und annoncierten Künftiges. Tonnen von Kohlköpfen rollten auf die Märkte und Hunderte von Leichen wurden in den Trauerhäusern manikürt, geschminkt und zur Schau gestellt. Unter dem Druck hoher Atmosphären wurden die Abfälle vom vergangenen Tag vernichtet und in den Warenhäusern wühlten die Käufer nach neuer Nahrung und den Fetzen von morgen. Über die Fließbänder zogen die Pakete und die Rolltreppen brachten Menschen Trauben hinauf und hinunter durch Schwaden von Ruß, Giftluft und Abgasen.
Der wilde Sommer flog in neuen Farben auf den Lack der Autokarosserien und auf die Hüte der Frauen, die Park Avenue herunterschwebten, an die glänzenden Hüllen für Reis und Honig, Truthahn und Krabbe. Und die Menschen fühlten sich lebendig, wo immer sie gingen, und dieser Stadt zugehörig, der einzigen, die sie je erfunden und entworfen hatten, für jedes ihrer Bedürfnisse. Dieser Stadt der Städte, die in ihrer Rastlosigkeit und Agonie jeden aufnahm und in der alles gedeihen konnte. Alles. Auch dies. Verbrechen. Mord. Ich dachte noch an etwas anderes. Nun gut. Die beiden verließen also nach dem Telefonat die Cafeteria und begaben sich mit der Untergrundbahn in die 125. Straße nach Harlem. Sie besuchten dort eine Bar, in der sie zum Andenken 2 Plastikquills mitnahmen, und zuletzt eine Kirche, aus der sie 2 Pappfächer mit Darstellungen aus dem Leben der heiligen Katharina von Siena entwendeten. In einem Grammophongeschäft wurden sie dabei betroffen, wie sie in Gesellschaft einiger Neger populäre Musikstücke anhörten, worauf sie sich dem Rat eines Reisebüros folgend in die Lexington Avenue begaben und ein Zimmer im Atlantic Hotel bezogen. Da ist noch eine Kleinigkeit, die ich nicht gern unter den Tisch fallen sehen möchte. Die Sache mit dem Stockwerk, falls Ihnen wirklich an einer Erklärung liegt. Die Sache mit dem Stockwerk? Halle des Atlantic Hotels. Im 7. Stock habe ich noch 307 frei, mein Herr. Nach dem Hof, daher sehr ruhig. Kein Blick auf die Straße, nicht höher oben. Nichts zu machen? Wirklich nichts? Tut mir leid. Wenn Sie länger bleiben, kann ich Sie vormerken für die Straßenseite weiter oben. Man kann allerdings nie wissen. Wir wissen auch nicht, ob wir dann noch da sind. Aber denken Sie an uns. Bist du traurig? Nein, denn es ist so schon besser. Und es wird uns nichts kümmern. Zur Auffahrt hierher, bitte. Auffahrt. Was für eine Auffahrt. Meine Ohren spüren's. Und du wirst sehen, was es oben gibt. Eine Luftmaschine mit kalter Luft, viel Wasser und Sauberkeit jede Stunde. Ich werde neugierig auf dein nasses Haar und deinen nassen Mund, deine Wimpern voll Tropfen. Du wirst ganz hell und weiß und vernünftig sein. Und wir werden einander nichts vorwerfen. Wenn dein Schiff fährt, wird es fahren. Wenn ich winken muss, werde ich winken. Wenn ich dich zum letzten Mal küssen darf, werde ich es so tun. Rasch auf die Wange. Sperr auf! Im Zimmer des 7. Stockwerks. Ja, gelehrige, eifrige Jennifer. Weil ich aber so misstrauisch bin, wirst du noch genauer geprüft. Sag, wann ist morgen? Frühestens morgen. Und heute? Spätestens heute. Jetzt? Gleich jetzt. Im Gerichtssaal. Es kam also doch wieder zu Intimitäten. Nein, nein. Davon kann nicht die Rede sein. Unterlassen Sie diese lächerlichen Ausdrücke. Es war eine Vereinbarung auf Distanz. Kommen wir zur Sache. Aber diese Distanz kann nicht ganz gewahrt werden. Sie bekommt Bruchstellen. Da war zum Beispiel dieses Lachen. Ja, es fing genau genommen damit an. Mit diesem unbeschreiblichen Lächeln. Ohne Grund, meint man, lachen die. Wer lacht? Die, bei denen es anfängt. Irrsinn. Irrsinn, ja! Sie lachen in der Öffentlichkeit und doch unter deren Ausschluss. Oder lächeln Vorübergehende an, nur so, mit einer Andeutung, wie Verschwörer, die andere nicht wissen lassen wollen, dass die Spielregeln bald außer Kraft gesetzt werden. Dieses Lächeln steht da wie ein Fragezeichen, aber ein sehr rücksichtsloses. Und wenn schon, damit wird nichts angerichtet. Doch, sie fangen an, wie ein glühendes Zigarettenende in einen Teppich in die verkrustete Welt ein Loch zu brennen. Mit diesem unentwegten Lächeln. Zur Sache.
Gegen Mitternacht standen sie auf. Natürlich ist das eine Zeit, in der außer Bankräubern, Barmädchen und Nachtwächtern niemand aufsteht. Sie gingen zur Brooklynbrücke. Richtig, zur Brücke. Warum? Kein Warum. Sie gingen hin und dort standen sie, an die Traversen gelehnt, um eine Weile zu schweigen. Und dann redeten sie wieder. Im Freien. Wenn du mitkommst bis in die Chinesenstadt, kaufe ich dir ein Drachenhemd. So bin ich geschützt. Wenn du mitkommst bis ins Village, stehle ich für dich eine Feuerleiter, damit du dich retten kannst, wenn es brennt, denn ich will dich noch lange lieben. So bin ich gerettet. Wenn du mitgehst nach Harlem, kaufe ich dir eine dunkle Haut, damit dich keiner wiedererkennt, denn ich allein will dich lieben und noch lange. Wie lange? Spiel, Jennifer! Frag nicht wie lange, sondern sag, so bin ich geborgen. So bin ich geborgen. Und wenn du mich begleitest durch die Bowery, schenke ich dir die langen Lebenslinien von Bettlerhänden, denn ich will dich noch alt und hinfällig lieben. Ein Brief vom Eichhörnchen. Endlich wieder ein Brief vom Eichhörnchen. Was steht drin? Sag es niemand. Heute Nacht erwartet dich Jennifer auf dem Broadway unter dem Wasserfall aus Pepsi-Cola neben dem großen Rauchring von Lucky Strike. Ich sage es niemand. Wirst du kommen? Komm. Denn ich komme ja schon. Im Gerichtssaal. Jetzt waren sie beim Spielen. Spielten Liebe. Sie spielten es überall. In den dunklen Straßenecken und den dämmerigen Bars am Broadway, unter den zuckenden Lichtkreiseln der 42. Straße vor den Kinopalästen, im Strahlenregen künstlicher Sonnen und Kometen. Aber es erging ihnen beim Spiel wie beim Lachen. Sie verstießen gegen jeden vernünftigen Brauch, den man davon machen kann. Gegen 5 Uhr früh kamen sie zurück ins Hotel. Müde und ausgewaschen von zu viel Trunkenheit und Weltvergessen. Sie gingen nebeneinander her und blickten vor sich hin, weiter entfernt voneinander als im Spiel, im Lachen, im Schlaf. Dann die stummen Umarmungen oben, stumme Pflichten, getan ohne Auflehnung noch unter dem Gesetz. Aber nicht lange mehr. Nicht mehr lange. Diese Wühlarbeit ist ganz und gar sinnlos. Kein Motiv kommt zutage. Die Vorgänge beweisen mir gar nichts. Und ich will endlich ihr Motiv kennenlernen. Entrüstung? Nein. Neid? Geben Sie mir Zeit. Ich bin guten Willens. Ein guter Gott spricht so. Ich war lange guten Willens. Auch damals noch. Sie werden mir nicht glauben, aber ich gab Ihnen jede Chance. Am 3. Tag hatte der Portier noch immer kein anderes Zimmer frei. Nachmittags fuhren sie im Zentralpark mit einer Pferdekutsche herum und gerieten in eine Parade. Die Tambourmajorinnen tänzelten davor her und schwangen ihre Beine hoch, unverwüstlich jung und straff, Balletteusen des Asphalts, die für die Kriegsopfer und die Kriegsgewinnler ihr Rat schlagen. Die Bänder kränzten die Baumwipfel, die Autodächer und Menschenköpfe. Die Kinder jubelten. Und die Eichhörnchen thronten auf den Resten des Rasens. Sie steckten ihr Reich ab mit weggeworfenen Nussschalen. Und wo die Buden und Automaten zusammenrückten neben den Seerosen des Teichs, waren ein paar Bretter aufgestellt, ein Vorhang gezogen, und für 5 Cent konnte jeder einmal hineingehen und ein Theater erleben, das nicht seinesgleichen hat. Die Sprecher, die die Puppen an den Drähten zogen, waren Billy und Frankie, die beiden Eichhörnchen. Denn meine heiseren, blutrünstigen Hauptleute liebten in ihrer freien Zeit nicht so sehr wie den Leuten grausige Spektakel in den schönen Worten, die unsere Dichter dafür gefunden haben, vorzuführen. Wenn ein Dutzend Zuschauer sich gefunden hatte, schloss man hinter ihnen den Vorhang. 2 andere Eichhörnchen hängten ihre Krallen in den Stoff und griffen ins Holz. Lebendige Haken. Drinnen war es dunkel. Nur der Boden der kleinen Bühne glänzte, von Phosphor bestrichen, für Leichen gerichtet. Und das Programm mit Hinweisen wurde verkündet von den beiden Akteuren, deren Stimmen aus dem Hinterhalt kamen. Im Theater. Für nur 5 Cent. 5 der schönsten Liebesgeschichten der Welt.
Orpheus und Eurydike. Tristan und Isolde. Romeo und Julia. Abelard und Eloise. Francesca und Paolo. Zur Hölle mit ihnen. Zur Hölle. Bist du still? Und nun Näheres zum ersten Stück. Die Versteinerung der geliebten Eurydike und ihr trauriges Ende im Totenreich. Orpheus der Sänger, zerrissen von verrückten Weibern und die Klage der schönen Natur am Ende. Tod, zerrissen, zu Ende. Tristan und Isolde, Stück von einer langhaarigen Königin und ihrem Helden, einem wirksamen Zaubertrank, einem schwarzen Segel im rechten Augenblick und einem langen, schmerzhaften Sterben. Zur Hölle mit ihnen! Das kommt doch später, du Narr. Und gleich darauf das süße Sterben der schönen Romeo und seiner Julia im dunklen Verona. Mit Grüften, alten Mauern, einem Mond und viel Feindlichkeit als Versatzstücken. Bravo! Die Dolche nicht zu vergessen! Ein Abstecher ins frühe Frankreich. Abelard und Eloise. Oh, Billy, ich kann nicht ernst bleiben bei den beiden. Was für eine tolle Liebe. Und wie wird Eloise schmachten? Oh, wie peinlich wird es sein. Es juckte mich schon immer so, wenn die stolze Titania den Esel umarmte. Aber das erst. Das ist zum Sterben. Zur Hölle mit ihnen. Die Hölle kommt erst am Ende. Ich weiß. Paolo und Francesca. Aber es amüsiert mich so. Meine Damen und Herren, zwei Liebende, wieder im fernen Italien. Ein Lesebuch und seine Verführung als Hintergrund und das Inferno als Ausblick. Sagte ich nicht? Zur Hölle mit ihnen! Fürchten Sie sich nicht. Sie werden viel Blut sehen, riechen und schmecken. Schreie, schwüre. Und die Hölle! Und Sie werden geradewegs in die Hölle blicken. Das ist unser bescheidenes Programm für heute. Die Vorschau auf morgen. Das furchtbare Lieben und Sterben von einigen anderen Paaren, überliefert durch Chroniken, bekannte Schauerstücke und Zeitungen aus aller Herren Ländern, wie den indianischen Totentälern, dem bestialischen Rheinland und dem stinkenden Venedig, die vorzügliche Kulissen abgaben für die Entwicklung schöner Gefühle. Und jetzt alles hier hören! Alles hier sehen! Im Freien. Wie viel Mühe Sie sich beim Spiel geben und wie spaßig Sie sind. Hat es dir nicht gefallen? Doch, aber hat uns kein Eichhörnchen einen Brief zugesteckt? Ich habe nichts bemerkt. Sie tun es so heimlich. Lass mich in meine Handtasche sehen. Da ist ein Zettel. Und darauf steht... Zur Hölle! Aber nein, darauf steht... Heimgehen, bitte. Im Gerichtssaal. Und immer wieder gingen sie zurück in dieses Zimmer. Dass sich 4 Wände dazu hergeben mögen. Auch dazu werden Wände gebaut, damit ein natürliches und gesundes Empfinden etwa zu seinem Recht kommt. Aber es ist weder natürlich noch gesund. Sie umarmten einander und dachten schon an die nächste Umarmung. Sie gaben einem Verlangen, das von der Schöpfung nicht so gedacht sein kann, mit einer Laune nach, die ernsthafter war als jeder Ernst, und schwuren sich Gegenwart und sonst nichts. Mit jedem Blick, jedem heftigen Atemzug und jedem Griff in das hinfälligste Material der Welt, dieses Fleisch, das vor Traurigkeit bitter schmeckte und in dem sie gefangen lagen, verurteilt zu lebenslänglich. Im Zimmer des 7. Stockwerks. Hörst du mir zu? Ja. Ich weiß, es wird jetzt bald soweit sein, dass ich dir versprechen werde, nach meiner Rückkehr Briefe zu schreiben. Aber du darfst mir nicht trauen. Willst du den Text wissen? Ja.
Mein Liebling, ich habe alles gründlich überdacht. Du bist mir so wichtig geworden, teuer geworden. Schreibe mir sofort, postlagernd am besten, denn... Aber das erkläre ich dir später. Und postwendend, ob auch für dich diese Tage, dadam, dadadadam, über jede Entfernung hinweg, umarme ich dich, mein kleiner Liebling, dadam, dadadadam, dadam, dadam, wir müssen uns wiedersehen, wir werden einen Weg finden, wir werden, wir sollten, wir müssten, trotz jeder Entfernung, schreibe mir. Du wirst mir wirklich schreiben? Nein, es war ein Scherz. Und ich fürchte, ich werde zu keinem Scherz mehr aufgelegt sein, nach alledem. Ich weiß nicht, ob ich dich verstehe. Du wirst bald verstehen. Ich bin trunken von dir, mein Geist, und wahnsinnig vor Begierde nach dir. Du bist wie Wein in meinem Blut und nimmst Gestalt an aus Traum und Rausch, um mich zu verderben. Was ist das? Es sind Worte. Für dein Gefühl? Meine Gefühle habe ich ausgezogen und zu den Kleidern gelegt. Dein Inneres sagt mir das? Mein Inneres. Ich habe sehr eifrig gesucht und geforscht in vielen Jahren, aber ich habe in meinem Innern nie jemand getroffen. Das Telefon, soll ich antworten? Bitte? Hallo? Ja. Ich habe verstanden. Danke, es ist gut. Du hast einen Platz auf dem Schiff. Du kannst fahren. Denk daran, solange es Zeit ist. Gib Gott eine Chance und versüß dir das Leben. Fangt Grillen und härtet den Stahl. Tut Gutes und tut es schnell. Diana, 200 Stundenkilometer, im Kommen wie nie zuvor. Sachschäden, Menschenleben, kehr ein und komm drüber hinweg. Du kannst es nicht mit dir nehmen. Gehen, immer weiter gehen, bei grünem Licht, denk daran. Ich bin fertig. Mein Koffer ist gepackt. Er ist so leicht. Federn könnten drin sein. Fluggepäck. Was muss ich dir jetzt sagen? Leb wohl. Sag nichts, Jennifer. Sag, wenn du kannst, es war leicht, es war schön, es wird leicht sein. Es war schön. Ich sage besser nichts. Gehst du zuerst oder gehe ich? Du kannst nachsehen, ob kein Taschentuch von mir zurückgeblieben ist. Ich lasse immer eins liegen. Ein Tuch zum Winken mit einem Tropfen Parfum drin. Keine Tränen. Gehen wir miteinander? Nein. Bis auf die Straße. Wie du willst. Es kommt nicht mehr darauf an. Ist es nicht so? Ja. So ist es. Erdgeschoss? Erdgeschoss. Es wird leicht sein, es wird leicht sein. Ich muss noch die Rechnung bezahlen. Ich gehe voraus. Ich gehe. Ich gehe! Keine Angst vor Montagen und Dienstagen. Letzter Tag für Reiher und Fledermaus. Du kannst es nicht mit dir nehmen. Hände weg von Herzen und Siegeln. Fühl selber, seh selber, hör zu und geh mit weitergehen. Näher zu ihm, näher zu nichts. Denk daran, bau auf uns, setz auf uns, solange es Zeit ist. Denk daran. Auf der Straße. Jennifer! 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 Treffen der Veterane! Treffen der Hammel! Treffen
der alten Trommler! Sie muss hier vorbeigekommen sein mit einem Koffer in rosa und weiß, mit Locken, die über die Ohren fallen und diesem Blick. Wie gefällt Ihnen? Gesehen. Nichts hat man gesehen. Rosa und weiß? So sind sie alle. Mir ist das auch einmal passiert. Die sehen Sie nicht wieder. Aber fragen Sie einmal den dort von der Polizei. Ja, den mit dem Helm auf dem Kopf und dem Knüppel in der Hand. Weit kann sie nicht sein. Sieht aus wie alle und ist es doch. Sind Sie ein Angehöriger? Ich habe gleich angefangen zu laufen, als ich merkte, dass es anders kam. 100 Meter Vorsprung hatte sie. Ach, was Vorsprung. Sie sind ein sehr netter Mensch, aber ich muss zuerst die Kinder da über die Straße führen. Dann reden wir weiter. Nicht wahr, Kinder? Bring uns, trag uns, komm, Hampelmann, komm, feiner alter Polizeionkel. Jennifer! Jennifer! Du? Gib mir deinen Koffer. Jan! Bist du wahnsinnig? Du stehst hier und bläst deine Handballen und streichst dir auch noch das Haar aus der Stirn. Wir gehen zurück. Ja. Wie hast du nur gehen können? Ich werde es dir nie verzeihen. Jan. Ich sollte dich schlagen vor allen Leuten. Schlagen werde ich dich. Ja, ja. Wirst du noch einmal fortgehen, wenn ich dich fortschicke? Nein. Weißt du wieder, wo du hingehörst, obwohl du den Verstand verloren hast? Ich weiß nur keinen Platz mehr für uns. Aber wenn du ihn wüsstest, wüsste ich ihn auch. Ich weiß ihn. Sag, ob es nicht ein Wink war. Ja, ja. Als ich die Rechnung verlangte, hörte ich, dass ein Zimmer oben frei geworden ist. Auf der Straßenseite, im 30. Stock. Da musste ich doch innehalten. Und ich meinte, dir nachgehen und es dir sagen zu müssen. Sag. Oh ja, ja. Weil du es dir doch noch gewünscht hast. Und weil ich dir noch keinen Wunsch erfüllt habe und nichts geschenkt. Küss mich. Auch auf der Straße. Auch vor dem Fenster mit den Orangen und brauner Ananas. Auch vor dem Kreuz des Rettungswagens und dem Dromedar, das der Zirkusmann hier vorüberführt. Auch vor den Kernen, die geflogen kommen von Pfirsich und grüner Dattel und die Mulatten wegwerfen. Und du fürchtest nicht, dein Gesicht zu verlieren? Auf der Straße? Nein. Und ich weiß schon, warum. Sag. Weil jeder sehen kann, dass ich bald ganz verloren sein werde. Und fühlen kann, dass ich ohne Stolz bin und vergehe nach Erniedrigung. Dass ich mich jetzt hinrichten ließe von dir oder wegwerfen wie ein Zeug nach jedem Spiel, das du ersinnst. Du musst einmal sehr stolz gewesen sein. Und ich bin jetzt sehr stolz auf dich. Jennifer. Es ist nichts. Mir ist schwindlig. Weil du mich geliebt hast. Oder weil du mich wiederlieben wirst. Halt mich fest. Sprich nicht mehr. Gleich sind wir da. Du wirst zwischen frische Tücher gelegt. Bekommst zu trinken. Eis auf die Stirn. Und eine Zigarette. Kein Wort mehr. Ich glaube beinahe, ich war ohnmächtig. Verzeih mir. Ich wusste nicht, dass man so ohnmächtig werden kann. Im Gerichtssaal. Auch eine Erfrischung? Auch eine Zigarette? Nur einen Schluck Wasser. 30. Stockwerk ist natürlich besser als 7. Und beides ist sehr viel besser, als zu ebener Erde zu wohnen. Besonders hier. Überall. Oben ist die Luft dünner. Die Geräuschwellen gleiten ab an den Mauern. Alles sinkt so sichtbar zurück in ein Flussbett, auf dem Treibholz schwimmen. Ehemalige Gefährten, alte Lasten, hilflose Flößer mit kurz gesteckten Zielen. Eine Miniaturausgabe des Alltags ist belustigend. Aus einiger Entfernung betrachtet schrumpft der gesunde Menschenverstand ein und sieht einem grauen Stumpfsinn zum Verzweifeln ähnlich. Die beiden hatten ihn wohl schon nicht mehr, den gesunden Menschenverstand. So reden Sie? Einfühlung. Ja?
Es gibt nämlich einiges in den Höhen, wo die Adler nicht wohnen. Freiheit, ein Unwesen, das die Phalanx der Liebenden in Besitz nimmt und verteidigt, voller Verblendung. Darum bin ich dieser Zigeunerin auf den Fersen, solange ich denken kann, die von nirgends herkommt und nirgends zu Hause ist und diese Horste begünstigt, die so geduckt unten geht und plötzlich über den Asphalt und auffliegt, damit ihre Füße keine Spur lassen. Der Liebe, könnte ich sagen, ihr, die wir nicht fassen und hierher bringen können und die nie aussagen wird, nirgends zu finden, schon nicht mehr zu finden, wo sie eben noch war. Und ich könnte schwören, dass sie, die gestern noch jene beiden liebte, den Kakteenpurpur aufgehen und die Pappel ins Dunkel ragen ließ, heute schon zwei andere liebt und die Mimosen erzittern lässt. Dass sie sich kein Gewissen macht, sondern ihr schwarzes Mieder festschnürt, ihren roten Rock wirbeln lässt und wieder jemand die Welt verdunkelt mit ihren vor Trauer unsterblichen Augen. Nicht zu fassen. Freilich nicht hierher zu bringen. Aber was sich fassen lässt, die Tatsachen. Wie sieht es im 30. Stockwerk aus? Das Zimmer ist lichter als der Tag. Wenn man von Einkäufen zurückkommt, brät man Fische mit faden Glotzaugen in der Kochnische und wäscht ein paar Strümpfe und ein paar Socken im Bad. Hängt sie über den stählernen Arm, an dem man auch Gymnastikübungen machen könnte, wenn man nicht Besseres zu tun hätte. Man nennt das schon Zuhause. Beugt sich manchmal aus dem Fenster, rauft Stroh und Binsen aus einer Besenreklame und klebt sie an die Wand, damit das Zimmer einem Nest ähnlicher wird. Man sperrt zweimal die Tür ab und steht noch ein drittes Mal auf, um nachzusehen, ob sie verschlossen ist. Immer seltener geht man aus. Man hat keine Zigaretten und einer von beiden will sie kaufen gehen, aber man geht dann zu zweit. Briefe vom Eichhörnchen? Massenweise. Die Post häuft sich. Und Billy und Frankie tanzten auf dem Korridor auf und ab und sahen durch Schlüsselloch. Auf dem Hotelkorridor. Ach, wie gut, dass niemand weiß. Was ich nicht weiß, macht mich nicht heiß. Poet, Schwachsinniger. Was denkst du dir aus für das Mädchen? Zum Teufel mit ihr. Und für ihn? Er ist schlau, aber es hat ihn erwischt. Schlaukopf, Lästermaul, die Welt ist faul. Sag schon. Spanische Folter. Spanische? Du wirst dich zu Tod lachen. Daumenschrauben sind nichts dagegen. Brennende Hölzer unter den Nägeln, ein Kolonialbeamtenspiel. Auspeitschen, eine Wonne dagegen. Ich sag's dir ins Ohr. Oho. Einverstanden. Einverstanden. Wenn unser strenger Meister es zugibt. Im Gerichtssaal. Wir sind nicht mehr im Mittelalter. Nein, im Anfang der Neuzeit. Oder Endzeit, wie es beliebt. Das ist unerträglich, die Hitze. Und es dämmert schon. Ich nehme an, Sie sind, wie die meisten heutzutage, für Massenvernichtung und nicht für Einzelvernichtung. Aber ich habe der Einzelnen wegen, die sich absentierten, ein altmodisches Verfahren entwickeln müssen und werde daher wenig Gnade vor Ihren Augen finden. Von wem Gnade? Und wozu? Eins muss ich richtigstellen. Die ausschweifende Fantasie meiner Handlanger habe ich nur gelenkt und benutzt. Meiner Nüchternheit war sie zuwider. Mit solchen Auswüchsen hat man es nur bei niedrigen Naturen zu tun. Mordlust ist mir fremd. Sie bestreiten? Es geschah nur recht. Sie bestreiten? Wozu dann Gnade? Dann keine Gnade. Guter Rat, nicht mehr teuer. Spott billiger, tu's oder stirb. Keine Gnade für Nachtigallen. Denk daran, was immer geschieht. Weitergehen, Freiwillige vor, Schakale und Wölfe nach. Ein Friede kommt selten allein. Keine Gnade, solange es Zeit ist. Scharfe Maßnahmen schärfer. Nieder mit allen Schranken. Du kannst es nicht mit dir nehmen.
Halt! Bei Licht besehen, halt! Im Zimmer des 30. Stockwerks. Errette mich. Ist das aus dir geworden? Bist du's geworden? Aus einem rosaroten Mädchen mit Tagebüchern, Gute-Nacht-Küssen und Autoküssen, mit Trumen und vollgekritzelten Heften unter dem Arm. Sehr nett, und wie gefällt Ihnen? Wozu sind die Feuerleitern da an allen Häusern? Damit man sich retten kann, wenn es brennt. Und wozu sind die Feuerlöscher in allen Zimmern? Damit man löschen und sich retten kann. Errette mich von dir und von mir. Mach, dass wir uns nicht mehr bekämpfen und dass ich stiller werde zu dir. Weinst du? Wein doch. Glaubst du, dass wir wahnsinnig sind? Vielleicht. Verachtest du mich? Nur ein wenig. So viel, dass mein Staunen nicht endet über dich. Aber ich bin auch erstaunt über mich. Wirst du heute fahren? Nein. Aber ich weiß doch, dass es ein Aufschub ist. Immer wieder ein Aufschub. Wozu? Frag nicht. Weil vielleicht noch etwas aussteht. Aber wo ist deine Neugier hin? Du wolltest mir ganz andere Fragen stellen und Antworten auf Fragen geben, die du in mir vermutest. Ja. Ja. Lass uns endlich sprechen und ruhig daliegen. Erzähl. Etwas aus der Kindheit? Geschichten vom Lande und aus der Stadt? Eltern, Tanten, Onkel? Aus der Schulzeit? Von vergrämten Lehrern, Kreideschlachten und bestandenen Prüfungen? Ich bin geboren worden und dann war es bald zu spät. Ja, es ist vielleicht töricht, obwohl ich meine, wissen zu müssen, wie alles war. Dann könnte ich dir noch sagen, in welchen Ideen und welchen Gesinnungen ich mich versucht habe. Wie viel Geld ich jetzt für Ideenlosigkeit verdiene und wie die Aussichten sind. Oder das Land beschreiben. Seine Berge, Apfelbäume und neueste Grenzverhältnisse. Aber ihr sagt hier nur Europa, Europäer. Wie könnte ich da kleinlich sein? Von unseren Apfelbäumen reden und die Pinien und Strände außer Acht lassen, die es auch geben mag. Überdies ist alles sehr weit weg und trägt keine Ausschriften mehr für mich. Aber... Noch etwas? Die anderen, die es gegeben hat. Und was bedeute jetzt ich? Habe ich dich so sehr eingeschüchtert, dass du erst jetzt danach fragst? Die unausbleibliche, beliebte Frage. Ich bin ja vorbereitet. Aber was willst du damit? Wenn ich dir nun etwas erzählte von wenig Frauen oder sehr vielen, von Enttäuschungen, so nennt man das doch, oder unvergesslichen Erlebnissen. Das Vokabular ist mir durchaus geläufig. Und ich habe mir für die Vergangenheit einige Fassungen zurechtgelegt. Wie es mir gerade einfiel. Es gibt eine tragische Fassung und eine leichtsinnige. Eine mit einem roten Faden und eine, die bloß als Statistik gelten kann. Aber wäre es nicht zu wünschen, dass du mir alle erließest? Ja. Nur, als du von dem Brief sprachst, den du mir nicht schreiben wirst, sagtest du, schreib mir am besten postlagernd, denn, aber das erkläre ich dir später. Ich wollte mich wohl verraten.
Denn es gibt jetzt wirklich jemand drüben, der auf mich wartet. Immer wartet jemand. Oder es hätte nie anfangen dürfen. Man wird ja weitergereicht. Eine Beziehung löst die andere ab. Man siedelt von einem Bett ins andere. Was wirst du sagen, wenn du zurückkommst? Nichts. Als wäre nichts geschehen? Das habe ich nicht gesagt. Ich will damit nicht einmal sagen, dass ich dorthin zurückgehen werde. Aber so oder so gilt, dass nichts zu sagen ist. Weil es einfacher ist. Oh, alles ist so einfach. Einfach. Wein doch. Aber vergiss nicht, dass auch du gesagt hast. Sag es niemand. Ja, weil es in den Briefen steht, die von den Eichhörnchen kommen. Sie werden wissen, was sie schreiben. Und wenn sie es nicht wissen, so werde ich dich also nie kennenlernen. Was hättest du davon, wenn du von meinen Schwächen wüsstest und von ein paar guten Taten, die mir nebenbei unterliefen? Ich will nichts von dir wissen, dich ausklammern aus deinen Geschichten. Wenn du gehst, dich bewegst, blickst, wenn du mir folgst, nachgibst und kein Wort mehr findest, dann weist du dich aus, wie dich kein Papier, kein Zeugnis je ausweisen könnten. Ich zittere nicht um deine Identität. Aber wir könnten versuchen, eine gemeinsame Basis zu finden, wenn du Wert darauf legst. Nicht so. Nicht so. Was weißt du von Interferenzen und von Automation, von Quantenlaunen und intersubjektiver Verifikation? Nicht so. Von nuklearen Veränderungen, Psychopathologie und vom Paläolithikum. Bitte nicht. Darüber werden wir also nicht reden können. Nein. Über anderes vielleicht? Worüber du willst. Ich werde mir Mühe geben. Warum Mühe? Um dir näher zu kommen. Würdest du eine Meinung äußern? Welche? Das frage ich dich. Ist dir das so wichtig? Nein, ich möchte nur feststellen, weil wir schon dabei sind, was bleibt, wenn du keine Meinung hast, dir aber Mühe geben willst und so weiter. Stoß mich nicht zurück. Es gibt noch andere Möglichkeiten zu kommunizieren. Wir könnten die Theater besuchen und in der Pause Gedanken austauschen über den gut fabrizierten Feuerzauber. Von welchem Theaterstück sprichst du? Von einem, das ich mit dir nie sehen werde. Und was ist mit der Musik? Wenn wir Muße haben, hören wir uns ein bedeutendes Klavierkonzert an, dessen Ecksätzen man Brillanz nachrühmen könnte und dessen geistvolle Organik besticht. Du meinst eine ernste Musik? Und wenn es so nicht geht, werden wir Galerien besuchen und mit angestrengten Augen einen Farbwert erfassen. Und wenn es auch so nicht geht, wirst du kochen lernen und nicht mit Frittaten, Soßen und Desserts unterhalten. Abends bleibt der Ausweg ins Kino. Man starrt miteinander auf die Leinwand und entspannt sich. Irgendetwas, verlass dich drauf, wird sie schon finden, das uns zusammenhält. Kinder zum Beispiel, Sorgen und schlechtes Wetter, verlass dich drauf. Mir soll alles recht sein. Mir auch! Du bist schön, wenn du zornig wirst. Ich bin jetzt nicht zornig. Ich möchte nur aussprechen aus allen Jahren und allen Gedanken aus allen Jahren. Und ich möchte in mir den Bau niederreißen, der ich bin. Und der andere sein, der ich nie war. Du bist schön. Und du bist ja schon, wie du nie warst. Ich werde dir noch etwas sagen. Es ist unmöglich, dass das mit uns geschehen soll. Du mein, ich dein. Vertrauen gegen Vertrauen. Lass uns an die Zukunft denken, gute Kameraden sein, Freundschaft halten, schützen, einander zusammenstehen, ein Trost sein. Ein Trost sein. Du bist der erste Mensch, der kein Trost für mich ist. Meine Freunde und meine Feinde waren zu ertragen, auch wenn sie mich lähmten und meine Langmut verbrauchten. Alles war zu ertragen. Du bist es nicht. Du bist schön. Und ich bete dich an. Ich gebe dir Küsse auf die Schulter und denke nichts dabei. Heißt das trostlos sein? Ja. Aber es ist nur der erste Angriff. Der erste Schlag auf eine Kette, die nicht zerbrechen will. Aber horch. Schon klingt sie. Und am Ende, wenn sie ohne Laut zerspringen sollte, wirst du wieder nichts dabei denken. Aber es kann auch das Gesetz der Welt dann nicht mehr auf uns liegen.
Im Büro des guten Gottes. Die beiden machen es nicht mehr lang. Verdrehen schon die Augen. Starren ins Ungefähre. Lästern. Karten auf den Tisch. Was sagt der letzte Wisch? Was sagt unser Meister? Warten. Abwarten. Kratz nicht auf dem Munitionsschrank herum. Er wird dir eins auf die Pfoten geben. Es juckt mich schon so. Sollen wir ihm noch einen Brief schicken? Aber einen, der den Puls beschleunigt, den Druck hinaufsetzt. Zum Teufel mit Ihnen. Was schreiben wir? Sag es niemand. Versteht sich. Ich könnte mich ins Fell beißen. Mir fällt nichts ein. Beiß dich. Noch immer nichts. Ich hab's. Wird was Rechtes sein. Höher hinauf müssen Sie. Eine Nuss gefällig. Kopfnuss vielleicht. Behalt deine Nüsse. Im letzten Stock muss ein Zimmer frei werden. Gib die Kartei her. Wer schmort jetzt oben? Wie hoch? Im 57. Stock. Das wäre der letzte. Gib her. Herr Missy-Mister. Wir probieren es. Wie? Er muss heraus. Wir kommen angehüpft. Mit einem Sprung fliege ich ihm auf die Brust. Und er packt seine Koffer. Vor Schreck. Zieht aus und Sie ziehen ein. Dann schweben sie und müssen haushalten mit der Steckluft, verlieren den Boden unter den Füßen, fühlen Schwindel und pfeifen. Pfeifen auf die himmlische Erde. Himmlisch, so geht's schneller. Ach, wie gut. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Billy, dass ich Frankie, das Zahme, das Scheue, das flinke Eichhorn heißt. Im Gerichtssaal. Tatsächlich zog ein Mann im letzten Stock aus diesen oder anderen Gründen aus. Der Portier erinnerte sich an ein Trinkgeld, das er von den beiden bekommen hatte, und quartierte sie um. Von dem Zimmer oben gab es eine seltsame Aussicht. Eine im Flug verlassene Welt lag unten. In einem Auge konnte man schon den Mond und im anderen noch die Sonne haben. Das Meer wölbte sich sichtbar in der Ferne und zog Schiffe und Rauch hinunter an andere Erdteile. Was für ein Manöver, dieser Umzug. Dachten Sie, oben unbemerkter handeln zu können? Nein, nur rascher. Ich trieb nur die Dinge voran, die nicht mehr aufzuhalten waren. Dann war mir auch leid, dass sie nahezu kein Geld mehr hatten. Ich wollte ihnen ablenkende Sorgen ersparen. Sie wissen, wie teuer die Zimmer oben sind. Auch noch Mitleid. Ja, ich weiß. Ist es richtig, dass wir zur letzten Nacht kommen? Zu einer, die auftrat vor dem letzten Tag, wie die allerletzte. Mit einer unbändigen Temperatur. Fieberheiß. Der Ventilator war ohnmächtig. Heute wie damals. Das Eis schmolz im Glas, ehe man es an die Lippen hob. Und den beiden kamen keine Bedenken? Sie hatten den Brief und glaubten aufs Wort. Im Zimmer des 57. Stockwerks. Bedenk es. Wieder ein Wink. Wieder ein Zeichen. Gute liebe Eichhörnchen. Umzug am Abend. Einzug in die Nacht selbst. Ich werde meine Haarbürste neben deine legen, deine Bücher aufstellen, deine Jacke aufhängen neben meinen Rücken. Ich möchte jetzt alles so hinlegen und stellen, als blieb es für immer. Welch ein Augenblick. Und ich will mir einprägen für immer. Die stille Nacht und die feuchte Glut, die glänzende Insel, über der wir sind, und das Licht, das wir hier abbrennen werden, um ihr noch Glanz hinzuzufügen, zu niemandes Ehren. Komm, lass aus der Hand fallen, was du hältst. Lass alles fallen für immer. Ich fühle, dass ich nie besser wissen werde, auf welchem Längen- und Breitengrad ich mich befinde, und nie besser, worauf alles begründet ist, als in diesem beliebigsten Zimmer. Genau hier ist es zu spüren, wo es wenig Erde gibt. Hier ist Raum. Du beherbergst mich. Den Fremden. Weil er von weit herkommt und weit fort muss, schlage ich ihm das Bett auf und stelle den Wasserkrug neben ihn. Aber er tappt noch in manchem Dunkel und findet sich nicht zurecht. Er erzeugt noch Befremden, weil sein Akzent hart ist. Und er vermag noch kein Vertrauen einzuflößen. Ich möchte jetzt eine Karte haben, die mich dir erklärt.
alle meine Wüsten Sandfarben darauf und weiß die Tundren und eine noch unbetretene Zone. Aber auch eine neue grüne Zeichnung ist da, die besagt, dass der Kältesee in meinem Herzen zum Abfließen kommt. Endlich! Endlich! Und ich möchte ein Buch haben, aus dem ich erfahre, was in dir vorkommt. Klima, Vegetation und Fauna, die Erreger deiner Krankheiten und ihre stummen, verbissenen Gegner in deinem Blut und die Lebewesen, die allerkleinsten, die ich mir herüberhole mit meinen Küssen. Ich möchte einmal sehen, was jetzt ist. Abends, wenn dein Körper illuminiert ist und warm und aufgeregt ein Fest begehen möchte. Und ich sehe schon durchsichtige Früchte und Edelsteine, Cornelian und Rubin, leuchtende Minerale, in eine Feerie verwandelt, die Blutbahnen, sehen, schauen, alle Schichten bloßgelegt, die Decken feinen Fleisches, weiße, seidige Häute, die deine Gelenke umhüllen, die entspannten Muskeln, schön polierte Knochen und den Lack auf den bloßen Hüftkugeln, das rauchige Licht in deiner Brust und den kühnen Schwung dieser Rippen. Alles sehen, alles schauen. Könnte ich mehr tun, mich aufreißen für dich und in deinen Besitz übergehen, mit jeder Faser und wie es sein soll, mit Haut und mit Haar. Und hören, das Ohr an dich legen, weil es nie still ist in dir und eine auf- und absinkende Windwoge in deiner Lunge gibt. Das Geräusch von einem Kolben, der niederfällt in deiner Herzkammer, einen ängstlichen Laut, wenn du schluckst, und Geisterknacken in deinen Gliedern. Horch mich aus, denn ich kann keine Geheimnisse vor dir haben. Aber werde ich hinter alle kommen? Oh, es wird mich Eifersucht heimsuchen und nicht freigeben, ehe ich die okkulten Farben innen kenne und die geheimen Gänge durch Zellkammern, das ausgeschüttete Salz im Gewebe, Larven und Lampione darin, Mosaikböden mit den Darstellungen versunkener Mythen, Schwamberg und Mark, die ganze verschwenderische Anlage, die du bist und die ohne Ruhm vergehen soll. Vergeh ich schon und vergeh ich nicht wegen dir. Da ist wenig Zeit auf der Welt. Denn wenn alles entdeckt und verformelt ist, wird die Lasur deiner geschmeidigen Augen und die blonde Haarsteppe auf deiner Haut von mir noch nicht begriffen sein. Wenn alles gewusst, geschaffen und wieder zerstört sein wird, werde ich noch verführt werden im Labyrinth deiner Blicke. Und es wird mich das Schluchzen, das deinen Atemweg heraufkommt, bestürzen wie nichts sonst. So wenig Zeit, viel zu wenig Zeit. Und darum will ich dein Skelett noch als Skelett umarmen und diese Kette um dein Gebein klirren hören wie am Nimmermehrtag und dein verwestes Herz und die Handvoll Staub, die du später sein wirst, in deinen zerfallenen Mund nehmen und ersticken daran. Und das Nichts, das du sein wirst, durchwalten mit meiner Nichtigkeit. Bei dir sein möchte ich bis ans Ende aller Tage und auf den Grund dieses Abgrundes kommen, in den ich stürze mit dir. Ich möchte ein Ende mit dir. Ein Ende und eine Revolte gegen das Ende der Liebe in jedem Augenblick und bis zum Ende. Mein Ende! Sag es zu Ende! Es ist eine Niedertracht von Anfang an und keine Blasphemie wird ihr Ausmaß erreichen. Was müssen wir uns vorhalten lassen mit Liebe, dieser Flammenschrift und auslöschen sehen, wenn wir näher gekommen sind? Wer hat geschrien, dass Gott tot ist oder gestürzt in die Donnerhallen oder dass es sie nicht gibt? Ist da nicht zu wenig verklagt in der wenigen Zeit? Reißen wir unsere Herzen aus für ein Nichts und um mit dieser jämmerlichen Klage die Leere zu füllen? Und stirbst du dafür? Oh nein, lieb mich, damit ich nicht schlafen und aufhören muss, dich zu lieben. Lieb mich, damit ein Einsehen ist. Denn warum sollte ich dich nicht festhalten, dich foltern und in dir verzweifeln können an allem? Warum soll ich mir noch vorhalten lassen, wie lang und wie oft ich dich zu halten habe, obwohl ich es immer will und dich für immer will? Ich will dich jetzt nicht verlassen, betrügen in Traumwelten und mich betrügen lassen in Schlafwelten. Ich will, was noch niemals war. Kein Ende. Und zurückbleiben wird ein Bett, an dessen einem Ende die Eisberge sich stoßen und an dessen unterem Rand jemand Feuer legt. Und zu beiden Seiten nicht Engel, aber Dolden aus Tropen, Papageienhohn und dürre Geflechte aus Hungerland. Schlaf nicht ein! Ich bitte dich! Ich werde nicht mehr schlafen.
dich nicht mehr lassen. So, komm. Ich bin mit dir und gegen alles. Die Gegenzeit beginnt. Im Gerichtssaal. Wovon ist die Rede? Von einem anderen Zustand, von einem Grenzübertritt, von etwas, das Sie und ich nicht erwogen haben. Wir haben hier schon mit allen möglichen Fällen zu tun gehabt. Sie haben nur mit mir zu tun, damit aber nichts. Anmaßungen. Wollen Sie auch behaupten, dass die Geschichte von Ellen Hay und diesem Bamfield und all den anderen, die Sie... Ich? Ich? Die getötet wurden, ähnlich verlief? Das kann ich nicht behaupten. Jede Geschichte fand in einer anderen Sprache statt. Bis in die Wortlosigkeit verlief jede anders. Auch die Zeit war eine andere, in die jede getaucht war. Aber wer sich nicht damit beschäftigt hat, mag wohl Ähnlichkeit drin sehen, so wie es eine Ähnlichkeit zwischen Zweibeinern gibt. Aber alle hatten die Neigung, die natürlichen Klammern zu lösen, um dann keinen Halt mehr in der Welt zu finden. Sagt man nicht, es seien nicht immer die Mörder, sondern manchmal die Ermordeten schuldig? Versuchen Sie nicht, die Dinge auf den Kopf zu stellen und die Worte zu verdrehen. Ich versuche nichts dergleichen. Ich möchte Sie nur davon unterrichten, dass die beiden an nichts mehr glaubten und ich in gutem Glauben handelte. Sie? Wollen Sie mein Glaubensbekenntnis? Ich glaube an eine Ordnung für alle und für alle Tage, in der gelebt wird. Jeden Tag. Ich glaube an eine große Konvention und an ihre große Macht, in der alle Gefühle und Gedanken Platz haben. Und ich glaube an den Tod ihrer Widersacher. Ich glaube, dass die Liebe auf der Nachtseite der Welt ist, verderblicher als jedes Verbrechen, als alle Ketzereien. Ich glaube, dass, wo sie aufkommt, ein Wirbel entsteht, wie vor dem ersten Schöpfungstag. Ich glaube, dass die Liebe unschuldig ist und zum Untergang führt, dass es nur weitergeht mit Schuld und mit dem Kommen vor alle Instanzen. Ich glaube, dass die Liebenden gerechterweise in die Luft fliegen und immer geflogen sind. Da mögen sie vielleicht unter die Sternbilder versetzt worden sein. Haben Sie nicht gesagt, er hat sie nicht begraben? Haben Sie es nicht gesagt? Ja. Und ich wiederhole es nur. Nicht begraben, verstehen Sie? Versetzt unter Bilder. Sie sind ein krankhafter Phantast. Jeder Mensch könnte Ihnen aus eigener Erfahrung eine Reihe von glücklichen Paaren nennen. Die Jugendfreundin, die später an einen Arzt geriet, die Nachbarn auf dem Land, die schon 5 Kinder haben, die 2 Studenten, die einen Ernst fürs Leben und füreinander verraten. Ich gestehe Ihnen unzählige zu. Aber wer wird sich mit Menschen beschäftigen, die nach einem anfänglichen Seitensprung in die Freiheit ohnehin Instinkt bewiesen haben, die das bisschen anfängliche Glut zähmten, in die Hand nahmen und ein Heilmittelunternehmen gegen die Einsamkeit draus machten, eine Kameradschaft und wirtschaftliche Interessengemeinschaft. Ein annehmbarer Status innerhalb der Gesellschaft ist geschaffen. Alles im Gleichgewicht und in der Ordnung. Etwas anderes ist nicht möglich und gibt es nicht. Weil ich es ausgerottet und kalt gemacht habe. Ich habe es getan, damit es Ruhe und Sicherheit gibt. Auch damit Sie hier ruhig sitzen und sich die Fingerspitzen betrachten können und der Gang aller Dinge der bleibt, den wir bevorzugen. Es gibt nicht 2 Richter, wie es nicht 2 Ordnungen gibt. Dann müssten Sie mit mir im Bund sein. Und ich weiß es nur noch nicht. Dann war es vielleicht nicht beabsichtigt, mich außer Gefecht zu setzen, sondern etwas zur Sprache zu bringen, worüber besser nicht geredet werden sollte. Und 2 Ordner wären einer. Ein Gestirn macht keinen Himmel, ein
raketenspritziger, bombenfülliger, schweres Wasser, ruchbarer. Löst auf, löst euch auf, löst die Welt, beim Gongschlag 0 Uhr 0. Unter Schlägen steigen und sinken. Denk daran, du kannst es nicht. Mach es kurz und süß. Grins und ertrag es. Halt! Im Zimmer des 57. Stockwerks. Nimmst du es an? Wirst du es ertragen? Obwohl es Abschied heißt und kein Wort mehr für uns ist? Mich erschreckt nur, dass du noch immer da bist und dass ich dich ansehen muss, während die letzten Sekunden kommen. Ich werde bald nichts mehr sein. Wäre es zu Ende, ich ohne Schmerz, wäre ich ohne mich. Darf ich alles sagen? Alles. Sag alles. Rühr mich nicht mehr an. Komm mir nicht zu nah. Ich würde Zunder sein. Wie weit soll ich weggehen? Bis zur Tür. Aber leg die Hand noch nicht auf den Griff. Sprich nicht mehr zu mir und umarm mich kein letztes Mal. Und ich? Drück jetzt die Schnalle nieder und geh, ohne dich umzudrehen. Nicht mit dem Rücken zu mir, obwohl ich die Augen schließen und dein Gesicht nicht mehr sehen werde. Aber ich kann nicht. Tu mir nicht mehr weh, mit keinem Aufschub. Ich kann nie mehr gehen. Nicht! Rühr mich nicht an. Nie mehr. Sieh mich doch an. Nie mehr. Oh, das ist wahr. Nie mehr. Was tust du? Tu das nicht. Auf den Knien vor dir liegen und deine Füße küssen. Ich werde es immer tun. Und 3 Schritte hinter dir gehen, wo du gehst. Erst trinken, wenn du getrunken hast. Essen, wenn du gegessen hast. Wachen, wenn du schläfst. Steh auf, meine Liebe. Ich will das Fenster öffnen und den Himmel hereinlassen. Du wirst warten und nicht mehr weinen, wenn ich jetzt gehe. Nur um die Schiffskarte zurückzugeben, um für immer das Schiff fahren zu lassen. Das feuerrote Taxi werde ich nehmen, das am schnellsten fährt. Es ist ja so weit. Ich weiß nichts weiter, nur dass ich hier leben und sterben will mit dir und zu dir reden in einer neuen Sprache. Dass ich keinen Beruf mehr haben und keinem Geschäft nachgehen kann, nie mehr nützlich sein und brechen werde mit allem, und dass ich geschieden sein will von allen anderen. Und sollte mir der Geschmack an der Welt nie mehr zurückkommen, so wird es sein, weil ich dir und deiner Stimme hörig bin. Und in der neuen Sprache, denn es ist ein alter Brauch, werde ich dir meine Liebe erklären und dich meine Seele nennen. Das ist ein Wort, das ich noch nie gehört und jetzt gefunden habe. Und es ist ohne Beleidigung für dich. Sag es niemand. Mein Geist, ich bin wahnsinnig vor Liebe zu dir. Und weiter ist nichts. Das ist der Anfang und das Ende. Das Alpha und Omega. Ein alter Brauch. Wenn du mir deine Liebe erklärst, werde ich dir meine gestehen. Meine Seele. Unsterblich oder nicht, es gibt kein Ja mehr auf dieses. Im Gerichtssaal. Ja, auffliegen müssen sie, spurlos. Denn nichts und niemand darf ihnen zu nahe kommen. Sie sind wie die seltenen Elemente, die da und dort gefunden werden, jene Wahnsinnsstoffe mit Strahl- und Brandkraft, die alles zersetzen und die Welt in Frage stellen. Noch die Erinnerung, die von ihnen bleibt, verseucht die Orte, die sie berührt haben. Dieses Gericht wird ohne Beispiel sein. Wenn ich verurteilt werde, wird es zur Beunruhigung aller geschehen. Denn die hier lieben, müssen umkommen, weil sie sonst nie gewesen sind.
Sie müssen zu Tode gehetzt werden, oder sie leben nicht. Man wird mir entgegenhalten, dieses Gefühl verläuft sich, gibt sich, aber da ist gar kein Gefühl, nur Untergang. Und es gibt sich eben nicht. Und es kommt doch darauf an, auszuweichen, sich anzupassen. Antworten Sie, bei allem, was Ihnen recht ist, antworten Sie. Ja. Auf dieses Ja folgt nichts mehr. Darauf ginge ich noch einmal hin und täte es noch einmal. Im Zimmer des 57. Stockwerks. Herein? Sie sind allein? Ja. Bitte? Ich möchte nur ein Paket abgeben. Es ist bestellt worden für Sie. Ich weiß nichts davon. Es soll eine Überraschung für Sie sein. Ein Geschenk, ja? Ich darf es hier abstellen? Und Sie werden nicht neugierig sein? Und warten, bis Sie nicht mehr allein sind? Oh, gewiss. Ich bin nicht neugierig. Ich kann jetzt warten. Warten. Er wird gleich zurück sein. Ja, gleich. Er ist nur für eine Weile weggegangen. Er beeilt sich. Obwohl es nicht mehr eilt. Denn es ist ein Tag der Überraschungen heute. Sehen Sie, es ist ein besonderer Tag. Danke. Es ist gut, danke. Sie gehen nicht? Sie danken mir? Ja. Aber ich muss jetzt allein sein. Verstehen Sie? Weil heute Abend ein Schiff ausläuft, das ihn mir nicht fortnehmen kann. Und weil mir dann das Glück die Kleider zerreißen wird. Gehen Sie. Bitte. Weil ich zu niemand reden darf. Ich liebe. Und ich bin außer mir. Ich brenne bis in meine Eingeweide vor Liebe und verbrenne die Zeit zur Liebe, in der er hier sein wird und noch nicht hier ist. Ich bin gesammelt über den Augenblick hinaus, bis in meinen letzten, und liebe ihn. Gehen Sie endlich. Sehen Sie mich nicht so an. Atmen Sie nicht diese Luft hier. Ich brauche sie. Ich liebe. Gehen Sie fort von hier. Ich liebe. Kein Brief vom Eichhörnchen. Großer Gott. Ein Brief vom Eichhörnchen. Darin steht, sag es niemand. Sagen Sie das nicht. Sie nicht. Niemand. Niemand weiß. Niemand. In einer Bar in der 46. Straße. Guten Tag. Was darf es sein? Ich weiß nicht. Was? Doppelter Whisky. Eis bis oben hin, in der Verfassung. Ja, aber rasch. Wie spät ist es eigentlich? Meine Uhr geht so langsam.
Ich meine, die muss bald stehen bleiben, weil ich sie ein paar Tage lang nicht aufgezogen habe. Verdammt heiß heute. Viel kann nicht mehr auf die Stunde fehlen. Ich kann ja den Apparat anstellen, dann wissen Sie es bald genauer. Sehr freundlich. Ja, das Baseballspiel ist schon vorbei. Reklame natürlich. Ich muss gehen. In der 46. Straße können Sie nicht weiter, reißen die Straße auf. Mir bleibt die Kundschaft aus. Sie müssen zurück um einen ganzen Block. So? Ja, es ist so leer hier. Solange es Zeit ist. Noch einen doppelten. Wissen Sie, ich hätte nur gerne einmal... Ich halte Sie nicht auf? Aber nein, kenne das. Kennt niemand. Ach nein, das ist es nicht. Aber ein paar Worte täten gut. Nur so. Sie sind ein netter Mensch. Ist das die Zeitung von heute? Natürlich, nehmen Sie. Nur einen Blick hineinwerfen. Seit Tagen habe ich nämlich keine Zeitung mehr gelesen. Bei uns, ich meine, da drüben, hat die Regierung gewechselt. Ich hatte keine Ahnung. Keine Zeit für Gnade. Die Zeit. Können Sie nicht ein anderes Programm suchen? Kannst ja versuchen. Denk daran, du kannst es nicht. Halt, stehen bleiben, bei Licht, halt. Versuchen. Auf dem Korridor des 57. Stockwerks. Schön gestorben. Schön geflogen. Aber er war nicht da. Ist nicht gekommen. Weinerei. Ich habe mir den Pelz versenkt. Bin fast auch geflogen. Was melden wir? Gründliche Explosion und schlechte Berechnung. Ein Toter zu wenig. Und der Meister wartet unten in der Halle. Wollte sich's anhören. Ich trau mich nicht vor Ihnen. Hab mein Fell versenkt. Horch! Sie kommen schon. Gaffer, wir klettern außen herunter, springen durchs Zimmer, hinaus, weg. Ui, da sieht's aus. Schwarz wie in der Hölle. Brandig. Raucht noch. Ach, wie gut. Im Gerichtssaal. Sie ist allein gestorben. Ja. Und warum? Weil er plötzlich, als die Entscheidung gefallen war, Lust verspürte, allein zu sein. Eine halbe Stunde lang ruhig zu sitzen und zu denken, wie er früher gedacht hatte, und zu reden, wie er früher geredet hatte, an Orten, die ihn nichts angingen, und zu Menschen, die ihn auch nichts angingen. Er war rückfällig geworden, und die Ordnung streckte einen Augenblick lang die Arme nach ihm aus. Er war normal, gesund und rechtschaffen, wie ein Mann, der vor dem Abendessen ein Glas in Ruhe trinkt und aus seinem Ohr das Geflüster einer Geliebten und aus seinen Nüstern den hinreißenden Geruch verscheucht hat. Ein Mann, dessen Augen sich wieder beleben an Druckerschwärze und dessen Hände sich schmutzig machen müssen an einer Theke. Er war gerettet. Die Erde hatte ihn wieder. Jetzt wird er längst zurück sein und bei schlechter Laune und mit mäßigen Ansichten lange leben. Und vielleicht nie vergessen. Ja. Meinen Sie? Ja. Sind wir am Ende? Gehen Sie. Den langen Gang hinunter bis zum Paternoster. Sie kommen zu einem Nebenausgang. Niemand wird Sie aufhalten. Die Anklage? Bleibt aufrechterhalten. Das Urteil? Ihren Spruch werde ich nie erfahren? Welcher Blitz schwimmt in Ihren Augen, Euer Gnaden? Mit welchem Vorbehalt fragten Sie? Und mit welchem
antworten Sie jetzt. Schweigen. Bis zuletzt? Schweigen. Das war ein Podcast von SRF, produziert im Auftrag der SRG.